ich hier eigentlich tue? Ich fahre ins Zeltlager. Eine Woche lang reinster Wald. Also jetzt gerade sind wir noch an der Straße, also. Aber jetzt haben wir gerade einen Platten oder irgendwas mit dem Fahrrad halt, kein Platten, keine Ahnung. Irgendwas, was nicht stimmt. Aber bald kommen wir an unserem Zeltplatz an und dann müssen wir alles aufbauen, damit wir uns heute Abend dann irgendwo hinsetzen und schlafen können. Die allerersten Kühe! Wir sind in der absoluten Pampa! Schönes Zelt, oder? Vanessa? Welches ist unseres? Das mittlere. Geil! Ich habe da meine Sachen schon rein. Okay, also bis jetzt stehen noch nur 2,5 Zelte. Aber es wird später auf jeden Fall schöner ausschauen. Jetzt müssen wir das ganze Zeug dahin schleppen. Von da ganz unten. Läuft. So, ich habe jetzt schon mitgeholfen, 2 Zelte aufzubauen. Es war harte Arbeit. Das Zelt und das da. Und ich wollte jetzt nur ganz kurz noch mal erzählen, wo wir sind. Wir sind in Meising. Wir sind mit der Pfarrei St. Ignatius hier. Und das sieht so geil aus gerade. Wir haben das ganze Zeug hier, das ihr hinter mir seht, hier hochgeschleppt. Und das sind ewigst schwere Kisten einfach. Die Kühlkiste allein ist schon ewigst schwer. Und das Wetter ist gerade so genial schön. Da wird gerade das Küchenzelt aufgestellt. Fleißig. Und wir kommen im Inneren meines Zeltes. Tada! 4 haben hier Platz. Und das hier ist mein Schlafplatz. Gemütlichstes Feldbett auf der Welt. Ich richte jetzt noch alles ein. Packe jetzt euch die ganzen Sachen ein. Und dann gibt es hoffentlich bald Essen. Es gibt heute Hotdogs. Nur Hotdogs. Was natürlich perfekt ist, wenn man Vegetarier ist. Läuft bei mir, aber ich habe mir Ersatz mitgenommen. Also alles okay. Und was noch? Wahrscheinlich kann ich die Aussicht von draußen, wie es jetzt aussieht, mittlerweile erst morgen zeigen, weil man halt nichts sieht, jetzt wo es dunkel ist. Genau. I said, baby. Say, baby. You're the one that saves me. That saves me. And after all, you're my wonderwall. Guten Morgen. Die erste Nacht ist überstanden, aber nicht so gut, weil ich habe gefroren wie ein Schwein. Ohne Scheiß, mir war so kalt. Jetzt gibt's Frühstück und es regnet und es ist alles ungemütlich. Ich habe mich halt einfach zerstört beim Tragen. Ich weiß nicht, ob man das auf der Kamera sieht. Ja, man sieht's. Alter, guckt euch mal bitte die blauen Flecken an. Das ist ja nicht mehr normal. Ich habe heute Käsespätzle gemacht und jetzt hole ich sie gleich alle. Bene, machst du bitte das Ding aus? Und so holt man sie. Vanessa, was machst du da? Raus! Raus! Und die geile Pampa habe ich da gezaubert. Oh, das war vielleicht viel Arbeit. Alleine kochen, aber die haben mir auch gut geholfen. Also, ich gehe jetzt essen. Bis später. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Braucht kein Mann, der mir hilft. Selbst ist die Frau. Crazy mother. Hallo! Man kennt mich vielleicht nicht wieder, aber es bin immer noch ich. Wir waren gerade am See und Alter, was ist das für ein scheiß Vogel, Mann? Hört halt einfach nicht auf. Egal. Wir waren uns gerade waschen, weil wir alle gestunken haben wie Sau, weil wir heute den Geschäftlertag haben.
bei dem jeder irgendwas machen muss. Und ich habe Holz geholt und Holz gehackt und gekocht und die Küche aufgeräumt und Flaschen zusammen. Und ich habe ziemlich viel geschaftelt, was ja der Sinn der Sache ist. Genau, und deswegen haben wir uns jetzt gerade waschen und es war so kalt. Einfach nur so kalt, das kann man gar nicht beschreiben. Ja, aber jetzt sind wir alle wieder sauber. Jetzt gehen wir mal zurück. Dürfen wir jetzt eigentlich mal ein bisschen chillen einfach. Ach gut. Genau. So, das erwartet einen vorm Zelt, wenn man raus will. So ein Ätz aber auch. Scheiße. Ich habe gestern alles zugeschifft. Moment, ich drehe mal die Kamera um. Oh, ich sehe ja aus. Super schön. Die Frisur hat ja hinten und vorne das System. Wahnsinn. Scheiße, das ist ja Nest. Egal. Wir haben jetzt auf jeden Fall alles aufgebaut. Und ja genau, und wir haben gerade so ein Spiel gespielt. Das haben 2 geplant und wir mussten halt dann verschiedene Kategorien wie bei Schlag den Rab eigentlich machen. Und das macht so Bock einfach, ohne Schmarrn. Das ist so richtig witzig. Und alle eskalieren immer, wenn sie die Antwort nicht wissen oder wenn sie sich dann wieder untereinander streiten. Genau. Jetzt zeige ich einfach mal kurz den Lagerplatz, weil wir sind fertig mit einem Aufbau. Das ist das Banner. Wo ist es denn? Das versucht jeder nachts zu klauen. Die heißen Überfaller. Die kommen dann, schleichen sich in den Wald an und versuchen eben dann zum Beispiel Zeugs aus dem Küchenzelt zu klauen und es dann gegen Bier einzutauschen. Und wir müssen die halt so schnell wie möglich abklatschen, damit sie es eben nicht klauen. Waschplatz schaut halt nur schön aus. Ohne Schmarrn. Abend darf ich mit dem Bene kommen. Wow. Du bist so bescheuert. Verpiss dich. Okay. Und wir machen Kartoffeln. Mit voll viel Grind drin. Ja. Richtig eklig. Und Fischgut. Wo hast du die Fischstäbchen her? Okay. Den Grind versuche ich gerade rauszutun. Oh, du ekliger Mann. Ah, scheiße. Egal. Kochen jetzt. Bene, zeig mal deinen besten Nene-Dance, bitte. Was? Zeig mal deinen besten Nene-Dance. Oh mein Gott. Jetzt müssen wir nur noch darauf achten, dass uns nichts geklaut wird von den Überfallern, weil sonst müssen wir den Bier abgeben und das wollen wir auf keinen Fall. No way. No way, no way. Niemals. Niemals, genau. Genau, heißt- gestern hatten wir diesen Nachtpostenlauf. Das ist ja dieses, wo man quasi Posten im Wald verteilt oder halt einfach einen Weg durch den Wald verteilt und Gruppen dann wie so eine Schnitzeljagd den Weg halt abgeben und dann am Schluss Aufgaben machen an dem Posten. Und ich hatte halt den letzten Posten. Und was musstet ihr da Schönes machen? Euch schminken. Ja, Menschen anmalen. Schminken und Fragen beantworten und Luftballons rasieren und nur lustiges Zeug. Genau. Jetzt bereiten wir uns mal auf die Überfalle vor. Also, bis dann. Das hier war die Halterung für das Banner. Tessa, du bist gerade in der Runde der Top-Kandidat. Und ich, Das ist eine kleine Motivation, dass die alle ein bisschen mehr drauf haben. jawohl. Und alle glauben an mich und wir spielen, also ich und die Anne, treten gegeneinander an. Wir dürfen 5-mal draufrotzen und wer ihn umhaut, der hat gewonnen. Jetzt hol dir den Tiger.
Weil ich und Anne jetzt Challenge Nummer 2. Nummer 2 umsteigen. Und zwar Spalten. Spaltkeilspalten. Ist geil. Und die Vanessa wird verlieren, weil die ist kacke. Anne, go Anne! Sauber, dann kannst du da einfach schwieriger ist. Ich habe 5 Versuche. Der hat halt so einen schweren Kopf und hat so eine Durchschlagkraft. Ich krieg den halt nicht. Wenig schön. So. Anne, den kriegst du schon hoch. Ja! Vanessa, du Viech! Boah, das war knapp. Das war klasse. Breitbeinig voll draufholzen. Oh! Oh! Das geht noch. Gewonnen! Ich hab gewonnen! Wir sind jetzt auf dem Bauernhof, weil wir mit Wasser vom Bauernhof alles machen. Und jetzt schaut euch das mal an, bitte. Und da kommt Helmut. Und das ist halt Helmut. Der ist seit 2 Tagen zutraulichste Kälbchen hier. Das ist halt nur süß. Das mal an. Der hat sich gestern von Johannes so kraulen lassen, Mann. Mäuschen. Der ist immer ein bisschen scheu, aber er kommt schon. Jetzt gehen wir mal zu den Schweinchen. Wie sie gleich rauskommen. Hallo! Hallo! Grund. Nur süß. So, heute ist der letzte Tag und wir fahren heute wieder heim. Und heute ist natürlich das schönste Wetter. War ja klar. Oh Gott, das ist so anstrengend. Man muss so viel tragen und runter und bla, weil unsere Stelle, also unsere Campingstelle halt einfach in einer kompletten Senke hinter einem Hügel ist und wir immer alles den Hügel hoch und runter schleppen müssen. Genau. Oh, ich freue mich so aufs Waschen. Ich sehe immer nur, also ich habe einen Flipscreen und ich sehe mich immer nur, wie ich aussehe, weil wir 0 Spiegel hier haben oder Handys oder was auch immer. Deswegen sehe ich mich immer nur in der Kamera und weiß dann endlich, so siehst du also aus. Genau, so. Und weil wir eben in der freien Natur leben, gehen wir auch in der freien Natur auf die Toilette. Und die Aussicht dieser Toilette ist einfach nur der Wahnsinn. Gestern hatten wir dann noch die Lagerwahlen. Und ich wurde die Küchenqueen. So, jetzt noch den letzten Rest aufräumen und dann ab nach Hause und ab zum Waschen und zum warmen Wasser und zu meinem Hund und zu meiner Familie. Ich freue mich. Ruhe! Irgendwas Nettes. Ich freue mich, dass ihr heute alle da seid. Ich hoffe, ihr habt schön aufgeräumt heute. Ich hoffe, es wird noch ein langer Abend.